Danke, Googies, für das tolle Produkt von euch. Ihr habt das richtig toll hinbekommen. Ich war am Anfang etwas skeptisch gewesen über diese Mundschiene, Anti-Schneischiene von euch. Aber nachdem ich sie ausprobiert habe und auch wirklich eine Nacht durchgeschlafen habe, ohne jemanden hier in meinem Bett, in unserem Familienbett zu stören, und ja, es ist einfach unglaublich. Ich schlafe gut, ich kriege gut Luft, ich schnarche nicht mehr, und was noch viel, viel besser ist, meine Frau kann endlich mal auch in aller Ruhe schlafen. Danke, Googies, für euren Support und macht weiter so.